Ja! Ja, du bist echt schon der grösste Idiot mit der Ulti. Ich denke, es Das ist längt dir keine nicht. KS-Ulti, das ist eine Unterstützungsulti oder wenn einer abgehauen ist, Ulti. Ja, ist echt so gut. Yes! Wie auch immer das passiert ist. Nashor. Er kommt ab und greift den Nashor an. Und dann durch seinen Port. Er hat Nashor natürlich angegriffen. Pushen. Ich höre schon mehr. Ja, die schaffen es da hinten alleine, um ein bisschen deine Creep zu töten. I need dumme Mo. Ja, komm jetzt, der Turm ist fast kaputt. Okay, ich helfe. Oh. Was habe ich dann? Komm zu mir, komm zu mir, komm zu mir, greif nach. Ich bin ja da, komm mit. Kiu. Ja, schau, was ich mache, ich tu nicht trollen. Du nicht trollen. Oh no. Die schaffen es. Doch. Da unten ist jemand. Lag. Das ist der Galio. Nein. Oh, da ist ja noch jemand. Zwei sogar. Ja, komm, vergiss es doch. Er hat kein AD Damage, das ist seine Fähigkeit, oder, die er Damage macht. Darum. Ist er auf AP? Nein. Komm. Der tut jetzt den Gump auf die andere Seite. Tötet noch. Ich hab meine Ulti auch noch. Ja, wieso hat der meine nicht meine Fähigkeit? Mann. Er gibt mir kein Heal, er gibt mir kein. Ah! Weg, ja. Du bist im Tod geweiht. Schade. Hätte mich fake können töten. Ja, Klassiker, der verreckt verdammt. Mit die zwei Mann ich kann gar nicht spielen. Ja, was ist denn so schnell? Oh, Tiere! Oh nein, noch nicht. Aber Dwayne hat den Damage getroffen. Putsch, putsch! Gut, push. Eins doch. Nein, Zoraku lebt ja wieder. Die stellt keine ernsthafte Bedrohung dar ohne Team. Die ist echt schnell tot zum Glück. Ich kann sie recht gut assassinaten. Ah, so sagt man dem heutzutage. Ja, Akali, Evelyn, Shaco, das sind Assassins. Die können nicht irgendwie. Ja, also eigentlich ist Akali der grösste Assassin. Gleich Killstealer. Ja, das ist es. Da sind zwei Dinger. Wayne. Ja. Ich will rot haben. Oh, Für das das Volk. ist gierige Schlampe. Sie Wir braucht. schaffen den Rest. Komm, ist das Orakel rennt in den den Busch durch. Ah, nein, die rennt Ja. im Metzinger nach. Sie sind sicher Primates, so Franzosen Primates. Ah, sie wollen die Luga machen. Ja, dann können wir das ihnen gleich verweigern. Oder sie will nicht irgendwie. Und Ah. wir dürften können nur erledigen. Oh, da ist ein Orakel. Und sicher auch ein Etz irgendwo. Die ist Hey! Welche Uhr? Gut. Das längt schon. Jetzt aber alles hier. Weg, seine Ulti. Ja, das haben wir gemeint. Oh, ja, das kannst du Jetzt soll ich weggehen, weil. Ja, das mal. Hure Bonsai, Mann! Der ist im Busch. Hey, was ist das für ein? Flasht. Hey, wenn der Kartos seine Ulti braucht, bin ich weg. Jetzt hat die Atmos. Mir kommt kein Soul, es ist nicht möglich. Lebt der Kartos noch oder so etwas? Ja. Wo denn? Irgendwo Kartos lebt noch und Top-Tower. Soraka lebt wieder. Wir müssen echt mal ein bisschen die Tower pushen. Wir haben noch gerade die innersten. So ist es aussieht. Gut, wir sind Gleichstand. 5:5. Ja, aber unser mittlerer Turm ist kaputt. Quasi. Stimmt. Das ist der ritterlich von dir, Alain. Ja, jetzt haben wir gerade Aber der Farm steht mir kritisch zu. können kaufen. Jetzt haben wir Fang Dankeschön, dass- 55 kritisch. Ja, oder mit Blue. Ich hätte den nicht gebraucht, aber naja. Oder ja, Six würde auch Was? noch mehr brauchen. Du! Du hast schon einen. Stimmt, der ist blutdürstig. Aber du hast 16 Kills. Also belömmen wir's. Lömmen wir's. Die Wölfe bieten mir wegen Blutdürster. Ich will die eine drei Baller. Jetzt bin ich heute weg. Jorik! Auf Jorik! Auf unseren alten Jo. Kollegen. Man. Jorik. Ha! So geil! Oh, der macht die Blöcke. Galio, Kartus. Kartus. Wartet. Was? Auf was? Kann ich nur mal Kugeln wollen. Soll ich Höllenzepter oder... Soll ich am gescheitsten nehmen? Schleier, Naturgewalt oder Höllenzepter? Der Schleier ist doch gut wegen dem Zepter. Schild. Nein, zwar eigentlich haben wir fast kein AP außer Jean. Und ich Natur... Ich bin tot Nimm in das AP. Stundenglas. Ja, jetzt tun wir den Megatron... Nehmen wir das da. Das Stundenglas, das ist das Beste. Nein, jetzt nehme ich noch... Da ist so viel AP, Ich hey. flash dir noch Die haben weg. gar keine, sind nur der Jorik. Tschüssi! Wayne. Verlangsam sie. Ah. Ich komme schon. Relax! Ja, tut noch den Jorik teleporten. Nein, verdammt, fail. Hilf mir. Ich kann nicht. Ja, nicht wirklich. Lex. Ja, Ist vorhin die da ein habe ich bisschen im nicht Weg gebaut? Was machen die? Gang gescheiter Bot, geh Gang fahren. weg. Wow! Gang weg. Ganz schnell. Das wollte ich noch wollen sagen. Hauptsache der hat noch Kugeln. gegeben. Ich bin dem Tod, genau. Jetzt hat er echt die Ulti eingesetzt für nichts. Ah nein, ich will den Turm zerstören. Also Ja, vergiss es. Das schaffen sie jetzt. Alter. Fuck, Damage ist Ich da. sehe Sonjas Stundenglas. Nein, eben, ich will auch kein AP, ich brauche AD. Ja, aber du kannst dich mit dem schützen. Du gehst rein, bretschst drauf, tust dich schützen. Alle wollen dich schlagen, niemand kann's. So, jetzt habe ich so gemacht. Fertig. Jetzt ist hier. Tonnenglas. Tonnenglas, Tonnenpanzer. Wow! Die rächt mich ja sicher. Der hat den Port eben gebraucht für, zum Töten. Das ist so dumm. Endlich kann man wieder einen Kill bekommen. Bin dann mal AFK, hab 55 Sekunden. Ah, du bist schon lange tot. Die. Bist du wieder da? Phantomtanzer. Nein, Lanzer!